Da, Bianca kommt. Entschuldigung, Marc. Sie waren aber nicht da. Hey, freut mich, Sie kennenzulernen. Maria befreundet, mein Beileid. Wir kannten uns, seit wir sieben Jahre alt waren. Gesellschaft? Ich hab die Hochzeit abgesagt. Hallo? Was? Er ist schwul. Und? Bring. Heirate ihn, krieg ein Kind, dann ist für Erbe und Pflicht gesorgt und dein Vater... Alicia Verbeek. Die Absage ist abgesagt. Sag sie. Unsere Tochter wird heiraten. Danke, Einser. Ich creepchen. Danke, Bir